Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle like it's giggling. Im Grünbeeriwald geht's meistens ganz entspannt zu und her. Nur heute ist alles ein bisschen anders. Der Giggelibag und das coole Häsli machen nämlich zusammen einen Wettkampf. Sie wollen herausfinden, wer am weitesten kann springen. Ich glaube, das ist ein neuer Rekord. Ha, das meinst auch nur du. So cool! Du hast noch einen besseren Rekord aufgestellt. Oh yeah, wer ist die Beste? Ihr könnt einpacken, ihr seid nur der Rest. In dem Moment taucht der Hitzki-Frosch auf. Hoi, Kollege! Willst du auch mitmachen? Gerne. Das ist meine Bestmarke im Fall. Wow, Hitzki-Frosch, du hast einen neuen Rekord aufgestellt! Oh, das coole Häsli kann's nicht verputzen, wenn jemand besser ist als sie. Darum will sie sofort einen anderen Wettkampf machen. Gar nicht schlecht. Aber kannst du auch Seile gumpen? Wow, das ist echt super! Gell, das musst du zuerst einmal schlagen. Hey, das ist doppelt super! Oder cooles Häsli? Boah, das war voll Bubi. Aber jetzt gilt's ernst. Mal schauen. Wer ist zuerst bei dem grossen Baum? Los! Ho! Au, kannst du auch auf dem Seil balancieren? Habt ihr gesehen? Ich bin die Beste! Ah! Aber der Hitzki-Frosch war schon wieder besser. Ich gratuliere dir, Fröschli! Ah, wieso bin ich hier eigentlich gar nicht die Beste? Also, das ist gar nicht gut. Jetzt kommen die drei nicht mehr von den Inseln weg. Ups! Excuse. Nicht so schlimm, cooles Häsli. Wir können ja zusammen ans Ufer schwimmen. Komm auf, Fröschli. Es ist nicht weit. Aber no. Ich kann nicht schwimmen. Aber du bist doch ein Frosch. Ich bin aber eine Gumpifrosche, keine Schwimmfrosche. Oh je, mine. Aber plötzlich hat das coole Häsli eine Idee. Willst du noch mal den Weitsprungrekord brechen? Musst aber weiter gumpen als die Linie. Komm schon, Fröschli, das schaffst du doch mit links. Yeah! Der Hitzki-Frosch nimmt alle Kraft zusammen und macht einen riesengroßen Sprung. Wow, wow, wow! Du hast den weitesten Weitsprung gemacht, was je hat gibt. Oui, aber nur, weil ihr an mich geglaubt habt. Und jetzt ist auch das coole Häsli glücklich. Sie hat nämlich gemerkt, dass man nicht immer die Beste sein muss. Seinen Freunden helfen ist viel wichtiger.